Morgen oder übermorgen wird Verlobung feiert. Ladet eure sämtlichen Bekannten, Freunde und Olle, der Dampf in das Heu aus. Und dann die Verlobungsfeier so dreht aus dem Nagelkusten. Schön. Alles wie? Schön. Und in 5 Wochen wird dann eure Hochzeit ausgerichtet, sag ich. Wie man 10 Stunden im Umkreis noch nie einmal gesehen hat. Und wenn man die Hochzeit 10, 20, 30 aus dem Nagelkusten. Ja. Das zahlst doch du. Ich werde wohl überhaupt nicht gebraucht. Kathi, jetzt nicht wieder deinen Dickschädel auf. Dickschädel? Also, Kathi, jetzt tu doch endlich einmal das, was dir der Herz eingibt. Fräulein Kathi, ich bitte Ihnen, ich bitte Ihnen, sagen Sie ja. Kathi, wenn du jetzt Nein sagst, dann ist alles vorbei. Fräulein Kathi, bitte, bitte. Also gut, ich sag ja. Aber bilden Sie einer ja nicht ein, dass ich Sie aus Liebe nehme. Wenn ich ja sag, dann nur aus Mitleid. Aus Mitleid? Nein, Fräulein Kathi, Mitleid brauche ich keines von Ihnen. Wenn Sie mich nicht aus Liebe nehmen, dann verzichte ich lieber ganz drauf. Dann gehe ich lieber meiner Wege. Karl? Ich wüsste nicht, was wir uns noch zu sagen hätten. Oh, Karl! Bitte? Ich hab dich doch gern. Muss ich das sagen? Willst mich überhaupt noch? Nach allem, was vorgefallen ist. Ob ich will? Kathi! Karl! Aber halt, nein, so machen wir das nicht. Ein ganzes Jahr lang habe ich mich danach gesehnt, dass ich dieses Busserl krieg. Und da lasse ich mir von euch zwei nicht zuschauen. Und von euch erst recht nichts.